Du, sag emal, Rudi, hast du dir eigentlich schon mal überlegt, was mer des Jahr an Silvester machen? Na, was werden mer schon machen? Dasselbe wie jedes Jahr. Das heißt Weißwürscht zum Abendessen, dann Dinner for One, drei Weißbier wirst wieder trinken und um 10 legst dich aufs Kanapee und schlafst ein. Ich mag Weißwürscht. Aber das mit dem Einschlafen um 10, das bist du schon du, gell? Ja, das war ja kein Wunder. 10 Jahr lang läuft das gleiche Fernsehprogramm. Da musst du ja einschlafen. Ja, mir könnten doch irgendwas anderes einmal machen, oder? Na ja, die Nachbarn machen halt allweil eine Schneeball in der Straße. Na, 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 da ist die deppert Weinmüllerin allweil ganz vorn dabei. Das muss ich nicht haben. Dere ihr Gschmarz vertrag ich ja überhaupt nicht. Und außerdem, bei der Kalten heraus numeinander stehen. Na, na. Ja, mei, früher haben wir halt allweil Silvester ab und zu ins Theater gegangen. Kannst dich da noch dran erinnern? Da kann ich mich noch ganz gut dran erinnern. Da, wo ich dann den ganzen Vormittag stundenlang beim Friseur gehockt bin, damit ich fesch ausschau. Na, den Krampf mach ich nimmer mit. Na ja, dann gehen wir halt zum Italiener. Wenn ich jetzt da noch anruf, könnt mer vielleicht sogar noch einen Tisch kriegen. Ganz genau. Da zahlen wir dann für Fischplatten und drei Getränke 120 Euro. Für das Geld kann ich einen ganzen Monat lang Lebensmittel kaufen. Na, da bleib ich lieber daheim. Ja, dann bleiben wir halt daheim. Na toll. Du schaffst es doch tatsächlich allweil wieder, dass mir die ganze Stimmung versaust. Bist jetzt zufrieden? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.